Bei Festmischstreuer gibt es zwei Systeme, den Hochlader und den Tieflader. Worin die Vor- und die Nachteile liegen, das wollen wir heute anhand von zwei Modellen von Strautmann testen. Los geht's! Wir haben jeweils einen Streuer aus der Baureihe VS und TS im Einsatz. Wir starten mit dem Hochlader VS 1805. Er hängt an der K80-Kupplung. Das zulässige Gesamtgewicht beträgt 19 Tonnen. Der Aufbau ist klassisch. Die Wanne sitzt auf einem Rahmen und darunter das Tandemfahrwerk. Das Fahrwerk ist gefedert, hat eine Nachlauflenkachse und eine Liftachse. Zum Beladen muss der Teleskoplader seine Greifschaufel 2,90 Meter hoch über die Aufsätze heben. Ein Balken aus Hartkunststoff schützt den Aufbau. Unser VS-Streuer hatte eine elektrische Bedienbox in der Kabine. Die Kippschalter und das Drehpoti für die Fördergeschwindigkeit sind einfach und bewährt. Strautmann bietet aber genauso eine Isobus-Steuerung an. Der Kratzboden mit den Förderleisten ist in zwei Stränge aufgeteilt. Die Ketten spannen sich automatisch nach. Der VS bietet 14,5 Kubikmeter Ladevolumen und damit 2 Kubikmeter mehr als der Tieflader TS. Mit seinem Breitstreuwerk verteilte der VS Hochlader den Rindermist auf bis zu 24 Meter. Was uns aufgefallen ist, im Vergleich zu früheren Festmiststreuertests arbeitete das Streuwerk sehr leise. Grund dafür sind die jetzt optionalen Kardanwellen statt den Ketten, die die beiden liegenden Walzen antreiben. Weiter geht es mit dem Tieflader TS 140. Auch der hängt an der K80-Kugel. Besonderheit ist die Deichselfederung. Blattfedern dämpfen die Deichsel bei Bewegungen nach unten und nach oben ab. Bei Tiefladern verlaufen die Seitenwände trichterförmig. Die Wanne ist selbsttragend und stützt sich auf eine Einzelachse. Die Räder laufen daher nicht unter dem Streuer, sondern seitlich. Das macht große Felgen mit Durchmessern von 38 Zoll und mehr möglich. Der Förderboden hat durchgehende Leisten, Stauschieber und Breitstreuwerk sind nahezu baugleich wie am VS-Streuer. Mit einer Achse und 4 Tonnen Stützlast hat der TS ein zulässiges Gesamtgewicht von 13 Tonnen. Der Tieflader TS ist mit den Aufsätzen 3,10 Meter hoch und damit sogar um 20 cm höher als der Hochlader VS. Der Fahrkomfort hat uns überrascht. Beladen auf der Straße läuft der TS mit seiner Einzelachse sehr ruhig hinter dem Traktor, ohne sich aufzuschaukeln oder zu springen. An unserem Tieflader TS war die Isobus-Steuerung mit dem noblen Touchscreen-Bedienterminal verbaut. Die Bedienung ist über das Traktorterminal oder über das zusätzliche Terminal möglich. Wir wechselten die Bedienoberfläche einfach auf das Fendt-Traktorterminal und wieder zurück. Zusammen mit einer Wiegeeinrichtung kann der Streuer nicht nur nach Volumen, sondern auch nach Gewicht ausbringen oder Ausbringkarten mit unterschiedlichen Zonen abarbeiten.
Und wie ist das jetzt mit der Reifengröße? Wir haben genau hingeschaut. Die Aufstandsfläche der Reifen am Tieflader TS 140 ist fast um 20% größer als am Hochlader VS. Aber die Tandemachse hat die doppelte Anzahl an Reifen und damit auch die doppelte Aufstandsfläche. Der zweite Reifen der Tandemachse rollt in der Spur des ersten und verdichtet hier nochmals. Mit diesen Mythen können wir aufräumen. Tieflader haben eine geringe Ladehöhe, sind unkomfortabel auf der Straße zu fahren und grundsätzlich günstiger als Hochlader. Unser Tieflader TS war außergewöhnlich hoch ausgestattet. Der Listenpreis ist daher mit 77.000 € sehr hoch. Wem robust und einfach genügt oder die Maschine verleiht, der stellt sich mit dem Tieflader TS einen günstigen Streuer ohne Schnickschnack zusammen. Am Hang ist er sowieso erste Wahl, dann mit einfachen Direktanschlüssen oder Elektrosteuerung. Der TS-Tieflader ist ideal für Laden und Streuen ab der Feldmiete oder für leichten Dung wie Kompost oder Pferdemist. Wer auf der Straße unterwegs ist, muss das Gesamtgewicht im Blick halten. Den Hochlader VS gibt es immer mit Breitstreuwerk. Der Grundpreis liegt höher. Wer wegen großen Hof-Feldentfernungen viel auf der Straße kurvt, ist mit dem Hochlader und den 2 Achsen besser unterwegs. Ein Plus von 70% mehr Nutzlast ist ein Wort. Liftachse und die Nachlauflenkung machen den Streuer wendiger. Er zeigt mehr Spurtreue, wenn es an Feldausfahrten eng hergeht. Die Sicht nach hinten auf die Ladung und den Stauschieber ist am VS durch das Steinschutzgitter deutlich besser. Dagegen kommt die niedrige Stirnwand am Tieflader TS beim Beladen weniger mit der Greifschaufel in Berührung. Mit seiner hohen Nutzlast ist der VS-Streuer meistens im grünen Bereich unterwegs. Der Listenpreis unserer Testmaschine betrug rund 78.000 €. Zusammengefasst können wir sagen, Hoch- und Tieflader unterscheiden sich nicht in der Ladehöhe, aber in der Nutzlast. Der Tieflader TS kann genauso viel wie der Hochlader VS. Die Tieflader lassen sich aber einfacher und günstiger ausstatten.